Freddy und die wilden Käfer Freddy und die wilden Käfer singen Lieder zum Wohlfühlen und alle zu Hause können mitmachen. In bunten, fantasievollen Kostümen singen die Käfer über die verschiedensten Themen. Die eingeblendeten Texte helfen den Kindern beim Mitsingen. Und auch gleich beim Lesen lernen. Es gibt bereits zwei CDs der wilden Käfer, die in Österreich sehr erfolgreich in die Hitparade eingestiegen sind. Freddy und die wilden Käfer. 29 Folgen, ab 5 Minuten. Viel Spaß beim Mitsingen!